Muss mich auch parat machen für das Picknick. Oh. Super! Also, da haben wir Brot vom Beck natürlich. Super. Zwei Fürli. Herzig. Die Kocherei ist nicht so deins, gell? Ah. Bei mir Kommt muss schnell das die immer Antwort. ganz geschwind, zack, zack. Alpkäse und Brot. Und nein, jetzt ein Rösti und ich bin einfach nicht eine, die ich weiß nicht was ausprobiert. Ja. Wer kocht denn daheim? Schon ich, ja. Das ist das verrückt eigentlich. Das. Das Kochen ist wie beim Skifahren. Man muss nur viel Selbstvertrauen haben. Weißt du, so ein gutes Gefühl, Okay, ja, das habe ich eben viel schon nicht. Freude. Und nachher kommt es eigentlich schon gut. Es gibt so viele, die gut kochen können. Ich lade dich ein, bei mir. Im SRF bei den Leuten komme ich dann zu dir Ja, essen. du bist ja da. Ja. Und dann geniesse es schon wieder.